Das gucken wir uns jetzt an. Langweilig während Corona. Jetzt wollte ich wissen, was du mir für 37 gute Ideen kannst geben, Nati. Yalla, Abfahrt. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ja, für zuerst mal vorab, nein, ich habe keine fettigen Haare, ich habe es frisch gewaschen und ich habe keinen Bock gehabt, um jetzt zu warten, bis sie trocken sind. Aber ja, ich will jetzt einfach irgendwie damit leben. Die sind gar nicht nass, oder? Oder bin ich blöd? Also ich sehe wirklich nicht, dass die so nass sollten sein. Lul. Ja, ihr habt sicher schon im Titel gelesen, ihr sind alle daheim, ich bin auch daheim und man hat vielleicht schon ein paar Sachen zu tun vom Geschäft aus, von der Schule aus, wo So, ich muss jetzt noch den Hut abziehen, weil der geht gar nicht. Das ist ja wirklich gar nicht. Hey, aber nur vorab zum Sagen, das sind jetzt nicht fettige Haare, sondern das sind einfach fettige Haare. Wir bleiben drin. Ever. Aber vielleicht gibt es auch mega viele Momente, vor allem am Wochenende. Schön, dass ich das Video übrigens am Sonntagabend auflade, wenn das Wochenende vorbei ist, aber egal. Gibt es viele Momente, wo einem vielleicht langweilig ist, vor allem vielleicht, wenn man ein bisschen jünger ist und noch nicht so extrem viel zu tun hat von der Schule aus. Und darum habe ich gedacht, zeige ich euch oder sage ich euch einfach mal ein paar Sachen, die man kann machen kann, wenn einem langweilig ist. Oder die ich zumindest mache, wenn mir langweilig ist. Genau, ihr könnt ja mal einen Daumen auf in die Kommentare schreiben, wenn euch das Video hilft und wenn ihr genauso lost sind wie ich. Genau, ich weiß noch nicht, wie viel das sind. Wahrscheinlich steht im Titel, vielleicht auch absolut nicht, weil ich habe mir überlegt, wahrscheinlich wird mir eh während ich das Video drehe noch mehr einfallen. Genau. Ja, und dann würde ich sagen, ich labere gar nicht so viel, sondern ich fange einfach mal. Jetzt ist es so ein, ich bin alleine. Es ist nicht, wir fangen mit dem Video an. Ja, moin, sie ist jetzt eine Minute lang im Video drin und hat einfach noch nicht mal angefangen mit dem Video. Man kennt sie, Nati Style 10 von 10. Spaß. Es ist mega komisch zu sagen. Ah, egal. Ich sage, labern wir gar nicht so viel und fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Ich weiß nicht, ob ihr es kennt, aber bei mir ist es so gewesen, wenn ich so mit Pult gekocht bin, habe ich mir mega überlegt, boah, es wäre so geil, wie es so in meinem Zimmer aussieht und so und so. Und jetzt habt ihr endlich mal die Gelegenheit, ihr könnt euer Zimmer umgestalten, umstellen, keine Ahnung, Wände anstreichen, aber fragt eure Eltern, falls sie noch nicht erwachsen sind, weil das könnte noch eskalieren. Ja, keine Ahnung, ihr könnt auch Bilder ausdrucken und an die Wand hängen, Lichterketten, I don't know, einfach sind kreativ und machen irgendwas mit eurem Zimmer. Ja, ich muss wirklich jetzt mal etwas machen in dem Zimmer, weil das ist ja wirklich lost, mein Zimmer. Also hier ist nur also ein Bild von einem komischen Hund. Ich weiß auch nicht, wieso. Das ist einfach hier so im Eck irgendwo. Beleuchtung, naja. Mein Fernseher ist noch kaputt gegangen, da, wo ich da habe im Ecke. Der ist kaputt. Er geht einfach nicht mehr. Zum Kotzen. Also jetzt kann ich einfach, ah, jetzt muss ich da nie ein Bildschirm noch mir kaufen und so. Das ist wirklich zum Kotzen, ich sag's nicht. Ihr könnt auch einen Brief von euch selber schreiben, wo irgendwie euer in 10 Jahren älterer Ich ist. Und den könnt ihr dann in 10 Jahren öffnen. Ich habe das auch mal gemacht. Und glaubt mir, es ist so lustig, den dann zu lesen. Also bei mir sind es, glaube ich, 3 Jahre gewesen, aber egal, das könnt ihr ja selber nicht schauen. Macht unbedingt Sport. Ihr hockt eh schon den ganzen Tag daheim und dann ist es mega wichtig, dass man dann sich ein bisschen bewegt. Darum schaut im Internet, was man alles für Übungen kann machen kann. Ihr könnt auch 1000 Liegestütze machen oder irgendwie tanzen oder irgendetwas. Ja, das ist ein guter Tipp. Also Sport machen, macht auf jeden Fall ein bisschen Sport. Also behaltet euch ein bisschen fit, ein bisschen einfach ein bisschen bewegen und so weiter und so fort. Wenn ihr nicht in der Stadt wohnt, könnt ihr gleich noch auf dem Land einfach ein bisschen etwas euch körperlich bewegen. Das ist ja easy. Hört irgendwie eure alte Playlist wieder oder allgemein alte Lieder. Ich habe zum Beispiel vorher gerade ABBA gelost und ich bin so abgegangen. Also ich habe so eine Phase gehabt, wo ich ABBA richtig schrecklich gefunden habe. Aber ich habe es so nice gefunden, ich bin richtig abgegangen. Hört unbedingt wieder mal alte Lieder, es ist so nice. Was sicher auch Zum Beispiel hier, das Lied da hier, warte, warte, warte. Hier, zum Beispiel der Song da hier. Ein paar Sekunden später. Scheiß auf Copyright, komm. Scheiß auf Copyright. 12 Sekunden später. Nee, nein. Irgendwann später. What the fuck ist da jetzt gerade passiert? What the fuck ist da gerade passiert? Das ist doch zum Kotzen. Also, ich habe gesehen, scheiß drauf, scheiß auf Dancing Queen. Mein Stream gerade offline genommen. Mein Stream ist offline genommen. Direkt von YouTube, also in den gleichen 10 Sekunden. Also der Algorithmus, der ist ja wirklich komplett da. Scheiße. Da ist wirklich nicht zu spassen mit fucking YouTube. Also, oh Mann, ey, ich muss fast auf Twitch streamen. Also, es ist wirklich belastend. Es ist wirklich belastend, Digga. Wir machen weiter mit der Reaction. Ich bin da noch voll drin gewesen bei der Nati. Was? Ist wieder mal eure Schulsachen auszumisten. Haben sich irgendwie so fette Mäppli oder keine Ahnung, irgendwie tausend Sachen, die vor eurem Pult liegen, die ihr eigentlich gar nicht braucht. Ja, die ganze Zeit das Puff bei meinen Sachen. Also, ich mache ich wahrscheinlich eh nicht. Dann wirklich könnt dann arbeiten an eurem Pult, drum misst wieder mal aus. Ihr besitzt sicher auch weiße Schuhe und sie sind sicher auch fucking dreckig. Darum waschen die wieder mal, dann sehen sie wieder clean aus. Jetzt, wo ihr wahrscheinlich von der Schule aus oder vom Geschäft aus eh müsst am Computer arbeiten, könnt ihr einfach dort wieder mal ein bisschen Sachen ordnen und alles strukturieren, alles in Ordner tun und auch sonst vielleicht auch Fotos wieder mal richtig ordnen und dann habt ihr alles schön clean und sauber auf eurem Laptop oder Compi. Ihr könnt einfach etwas kochen. Ich bin zum Beispiel ein Mensch, ich bin mega scheiße beim Kochen und dann könnt ihr mal wie etwas ausprobieren. Vielleicht auch einfach für eure Familie kochen und sie so ein bisschen überraschen. Das ist sowieso nicht gut Ich tue generell, also kochen tue ich noch gern. Kochen tue ich wirklich noch gern. Ist, wenn eure Großeltern jetzt aus dem Haus gehen, könnt ihr ja für sie einfach posten oder irgendwie mit dem Hund spazieren oder so. Auf Ehrenbruderbasis habe ich das tatsächlich schon gemacht. Ich kaufe für Großeltern, also ich gehe jetzt nur noch auf die Großeltern einkaufen und seht, so nicht, nicht aus dem Haus. Also, mache ich nicht. Ich meine, ihr könnt ja einfach mal eurem Crush, eure Liebe gestehen. Es kommt eh nicht darauf an, ihr seht dann mindestens 4 Wochen nicht mehr. Darum bis dann ist das wieder vergessen. Was auch mega nice ist, ist einfach baden, Alter. Ihr könnt irgendwie eine Kerze aufstellen, nice Musik laufen lassen, vielleicht auch eine Serie dazu schauen, das ist nice. Dort einfach mal schlafen. Jetzt ist der Moment, wo ihr einfach die Zeit habt zum Schlafen. Vielleicht habt ihr das sonst, wenn ihr Schule habt und Prüfungen und alles habt, gar nicht so viel Zeit. Ihr könnt ja einfach mal wieder eure Nägel lackieren, für die, die Bock haben, seine Nägel lackieren, weil, keine Ahnung, jetzt habt ihr Zeit, jetzt könnt ihr euch die schönsten Muster machen. Yeah. Ihr könnt ja einfach mal meditieren, für die, die das noch nicht gemacht haben, könnt ihr es ja mal ausprobieren, irgendwie ein YouTube-Video anschauen, so ein Tutorial, wie man das genau macht, weil das ist auch noch mega nice. Ihr könnt einfach Meditieren habe ich mal probiert, den ist ja mal komplett gar nicht meins. ein Buch lesen. Es gibt sicher irgendein Buch, das jeder hat, das er irgendwie schon mal angefangen hat, aber nie beendet hat. Einfach, weil er irgendwie keine Zeit gehabt hat oder irgendetwas dazwischen gekommen ist. Und keine Ahnung. Jetzt ist der Geld da. Ihr könnt einfach eure Großeltern anrufen. Also zum Beispiel mein Großvater, der ist einfach allein im Haus und irgendwie ist er dort ganz allein und kann halt nicht raus. Und dann sind eure Großeltern auch sicher mega, mega glücklich, wenn ihr ihnen dann anruft und macht ihnen so ein bisschen Freude. Ja, das stimmt schon. Ich meine, es gibt viele Großeltern, die wahrscheinlich jetzt extrem isoliert sind und gar nicht wirklich soziale Kontakte haben. Das stimmt, das ist sicherlich schade. Ihr könnt einfach so wie ich mal etwas mit euren Haaren ausprobieren und sie färben. Und passt auf beim Schneiden. Ich habe schon so viele so Videos gesehen, was ihre Stirnfransen geschnitten haben und es dann aufs Härte bereut haben. Also überlegt euch gut, was ihr macht. Aber macht es! Ihr könnt ja einfach Bilder machen, zum Beispiel für auf Insta oder so. Das macht mir mega Spaß. Oder ihr könnt einfach schon Weihnachtsgeschenke vorbereiten und basteln oder I don't know, weil ich mit dann eh im Dezember wieder im Stress. Ihr kennt es alle, darum, wenn ihr das jetzt schon alles erledigt habt, dann habt ihr keinen Stress mehr. Ihr könnt euch einfach mal auch etwas beibringen, egal was. Es kann irgendwie, kann die ersten fünf Ballettschritte sein oder irgendeine Sprache. Ihr könnt auch Gebärdensprache mal so ein bisschen lernen oder irgendeinen Zaubertrick oder I don't know, keine Ahnung was. Irgendwas, was ihr schon immer mal haben wollen lernen. Sie sind irgendwie einfach alles, was ihr gerade so spontan in den Sinn kommt, was sie schon mal hätte ich schon mal gemacht oder schon mal wette machen. Lul. Ich könnte einfach Serien schauen. Jetzt habt ihr auch Zeit zum Serien schauen. Ich könnte auch eine neue Serie anfangen. Ich könnte aber auch einfach irgendwie wieder mal etwas aus Lego bauen oder vielleicht etwas malen oder so. Einfach irgendetwas, was wir mal im Kinski gemacht haben. Backen ist auch eine Option. Ich könnte zum Beispiel mal einen Cola-Kuchen ausprobieren. Der ist übrigens mega nice und schmeckt gar nicht so hässlich, wie man sich vorstellt. Nee, ich backen, los, das fühle ich gar nicht, nein. Ich könnte aber einfach meine Videos schauen. Nö. Ihr könnt aber auch einfach ausrechnen, wie viele Minuten ihr schon lebt. Oder Sekunden. Falls ihr mal irgendwann wollt heiraten, könnt ihr ja schon mal eure Hochzeit planen, was ihr dann wollt machen an eurer Hochzeit. Ihr könnt aber auch einfach ganz Eure was? Hochzeit? Was hat sie gesehen? Eure Hochzeit? Hochzeit? Falls ihr mal irgendwann wollt heiraten, könnt ihr ja schon mal eure Hochzeit planen, was ihr dann wollt machen an eurer Hochzeit. Hochzeit? Sehen wir das so in Zürich? Hochzeit? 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 Warte mal, hä? Hochzeit planen, was ihr dann wollt machen an eurer Hochzeit. Ihr Hochzeit? Noch nie gehört. Lul. könnt aber auch einfach ganz easy auf YouTube gehen und irgendwelche Katzenvideos anschauen. Ihr könnt aber auch einfach die ersten Videos, oder das erste Video von euren Lieblings-YouTuber anschauen, das ist übrigens auch mega lustig. Ihr könnt auch wieder mal Zum Beispiel von mir, Baba Video. Ich sage es euch ganz ehrlich, so wie es ist, ich bin schon dann geiler Siech gewesen. So alte Videos und Bilder auf eurem, keine Ahnung, iPod Touch 4 für und dann so ein bisschen durchschauen oder einfach auch Babyfotos nehmen. Ist das auch mega lustig. Es gibt auch tausende von Apps, die ihr herunterladen könnt, also irgendwelche Games, die ihr dann eh nach 10 Minuten wieder löscht, aber euch ist dann nicht langweilig. Ihr könnt euch aber auch mal komplett anders stylen, heisst irgendwie so Kleider anlegen, die ihr sonst nie würdet anlegen, weil sie irgendwie viel zu crazy sind oder so, oder I don't know. Einfach mal euch so stylen, wie ihr nie würdet stylen. Vielleicht, falls ihr ein Haustier habt, könnt ihr dem irgendetwas beibringen. Was auch mega nice ist, ist einfach mal Tagebuch schreiben. Ja, vielleicht denkt ihr das jetzt nicht, aber ich habe auch eine Zeit lang Tagebuch geschrieben, manchmal mache ich es immer noch, aber nicht mehr so oft. Und dann das wieder durchzulesen, also ich habe es gerade letztens durchgelesen, das ist so nice, einfach weil man sich in die Zeit zurückerinnert, aber nicht mehr so, also man mag sich nicht mehr so detailhaft zurückerinnern. Und wenn man das wieder liest, ist so, oh mein Gott, ja stimmt! Ja, das Ja, aber bin ich komplett viel zu faul für Tagebuch zu machen, ganz ehrlich. Ist mega nice. Ihr habt sicher so irgendein Kässeli in eurem Zimmer, wo so Kleingeld drin ist. Ihr könnt ja mal euer Kleingeld zählen. Ihr könnt eure Apps auf dem Handy ordnen nach Farbe oder so. Und zu guter Letzt, ihr könnt irgendeine Liste machen von eurem Traumtyp oder von eurem Traumgirl. So muss ich aussehen, so muss der Charakter sein. Und dann, wenn ihr über kennenlernt, könnt ihr die Liste durchgehen. Jackpot. Gibt es Leute, die so eine Liste gemacht haben? Wenn ja, was ist denn mit euch los? Nein, keine Ahnung. Also ja, natürlich nur als Joke. Wahrscheinlich auch nicht an die Person kennenlernen, die sind sowieso nicht so. Ah! Nein, das ist natürlich. Aber es ist sicher mal lustig. So, das werden jetzt alle Tipps sein, wenn euch langweilig ist. Ich hoffe, sie haben euch irgendwie können helfen. Das sind einfach mal die gewesen, die mir so ein bisschen spontan eingefallen sind. Gebt doch dem Video unbedingt einen Daumen nach oben, wenn ihr vielleicht mehr von dem wollt. Nein, vielleicht absolut nicht. Gebt doch unbedingt einen Daumen auf, wenn es euch gefallen hat. Und vergesst nicht, mich zu abonnieren, wenn ihr kein Video von mir wollt verpassen. Das stimmt gar nicht, wenn ihr kein Video mehr von mir wollt. Keine Ahnung. Und vergesst nicht, die Glocke zu aktivieren. Ich muss sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Oder vielleicht auch vorher. Ich weiß auch nicht. Mal schauen. Tschüss zusammen! So, im Real Life redet sie nicht so schnell. Nein. Im Real Life redet Nati nicht so schnell wie in den Videos. Auf gar keinen Fall. Nein. Es ist nicht die ganze Zeit so auf Stress angelehnt. Sie hat jetzt das Video 37 die so schnell wirklich, weil er den durchhustlen, oder? Hat er mitzählt? Sie ist wirklich 37 gewesen? Ich habe nicht mitzählt. Ne, aber nice das Video. Kuss, Kuss, Kuss. Abonniere auf jeden Fall. 11.600. Abo, Abo, Abo. Gönn, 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 gönn. Ja.